Der Mann bestimmt die Regeln. In dem Haus, in dem du leben wirst. Dann weißt du, wo du hingehörst als Frau. Ich wünschte, ich könnte mich an den Wolken festhalten und einfach um die Welt fliegen. Ich würde mit dir fliegen. Er ist doch dein Ehegatte. Den wollte ich nie haben. Die Leute im Dorf reden jetzt schlecht über dich. Das ist egal. Sie sind alle verbittert, weil sie begehren, was mir gehört. Die Liebe kommt und geht wieder. Aber das Land bleibt.